So in dem Dreh. Okay. Weißt du bei Size, was ist denn das User Interface Size? Das ist ja scheißegal, ne? Irgendwo kann man noch Downsampling einstellen. Wo Die ist denn der Scheiß Renderauflösung drin? ist es. Ja, Genau. 100% ist ja normal, ne? Es ist unglaublich. Ich habe jetzt auf Warte High mal kurz, ich mag runtergestellt. nochmal eben hier an den Brunnen ran. Die eine Flasche wieder auffüllen, die jetzt leer ist. Sieht trotzdem da. Oh, ich bin auch durstig wie Sau, siehst du? Buddel ist already full, das kann man nicht sagen. Nein, er hat die ganze Aufnahme, die ich gemacht habe, nicht laufen lassen. Ganz toll. Alles Stefans Schuld. Was liegt denn hier Schickes? Aber außer dem Zombie. Ja, warte. Hm? Weg. Sehen wir mal kurz helfen. Eine Blaze 95 Doppelschrot. Doppeldingsen hier. Doppeljagdgewehr. Ja. Double Rifle. Ja. Ich habe jetzt so viel Schrotmunition. Ansonsten müssen wir uns die Munition teilen, das ist auch Keine scheiße. Ahnung. Also wie gesagt, ich benutze ja schon seit Jahren oder Monaten, gefühlte Jahre, auch in der Mod immer die Wobei die schön Mosin. leise ist wenigstens, ne? Weil ich halt einfach so selten wirklich in Spielergebiete bin und meistens nutze ich die eher für Wildtiere und so. Und das Scope ist halt super, wenn du dich irgendwo auf den Berg setzt und ein bisschen gucken gehen willst, ne? Aktuell 40 Schuss. Aber ich habe auch kein Wie viel Mund Fünfer-Magazin hast du oder für so. das Ding? So hat die Ja, nee, Mosin-Muni das ist oder was? schwachsinnig. Ich bräuchte die auch nicht klauen. Ach jo, das wusste ich gar nicht. Nee, aber ich hätte dann die Double Rifle mitgenommen. Ja, die hat die Mosi-Muni. Ja, wie gesagt, normalerweise brauche ich die Mosin sowieso nicht. Da kommt der Weil nächste Affe übers die ein Feld. bisschen leiserer ist, weißt du? Als die olle Schrotflinte. Komm Aber her. passt schon. Keine Ahnung. Musst du wissen. Was ist denn Ja, was meinst du? Jägerstylischer? Soll ich mal die Blaze einstecken lieber, anstatt die Doppelschrot? Weil die so nicht laut. Die doch an und gucken wir mal. Du kannst ja die eine auf dem Rücken erstmal stecken und die andere in der Hand nehmen. Ja, das ist die Frage. Warte mal kurz. Blaze, das ist hier die Pump-Action, Ja, hier ich die würde mit auch sagen, diesem die unten Double die Rifle stecke Winchester, ich oder? erstmal rein und verballer meine Schrotmunition. Okay. Ich höre einen LKW. Nee, das ist die Reparier. Bin mal ganz feige in die Garage gegangen. Längstens. Der hat gar nicht angehalten, der hat uns gar nicht gesehen. So wie der hier durchgebrannt ist. Ah. Was schneidet er denn eine halbe Stunde später, wenn der Rechner ihn das sagt? Ey, warte mal, du musst da was übersehen. Die sieht halt aus wie so So, eine, wie jetzt so lade eine ich die mal coole, die rein. sieht auch aus wie eine Winchester. Die hat nur unten die Reparierfunktion nicht dran. Die hat schon mehr von einem Ja, ja, genau. Jagdgewehr. Die ist schon schick. Wofür kriegst du denn die Schrot nimmst du einfach, die Schrot, die sieht so ein bisschen nach Bauer aus, weißt du? Ey, das ist die Repeater. Ach, ich nehm die mit, Bauerhorst, die der macht sein, schon mehr sein, sein her, oder? Getreidefeld beschützt. Ja, finde ich auch. Weil die Schrot nämlich. Ja, ich bin aber kein Viehzüchter. Ne? Ja. Hast du auch wieder recht. Hey, Alter!
Ja, dann müssen wir nur mal ein paar Häuser irgendwann mal wieder abgrasen. Wir haben ein bisschen Mund. Ja, die bin Magnum ja mit dem eher der Plastikschalldämpfer vorne. Obwohl, ich habe ja die Makarov jetzt mit Schalldämpfer, da bin ich schon echt froh drüber. Ob man an die Magnum auch die Schalldämpfer ranbauen kann, das wäre Echt? natürlich übel, ne? Ja, lustig. Wie scheiße das aussehen muss. Okay. Kannst du nur einmal richtig benutzen, ne? Dann ist das Ding ja am Arsch. Ja, weil ja so, Ja, weil man ja auch du so kannst es viele einmal benutzen und dann PET-Flaschen platzt dir wirklich hat, dass vorne man da das bei Ding jedem Schuss auf. noch eine PET-Flasche verbrauchen Das hat kann. Ne? Kevin hat das an seine Stayer vorne rangebaut. Dann hat er aus Versehen einmal geschossen und dann war die ganze Kiste im Dutten. Ja, dann mache ich das ohne Dingsen. und renn danach lieber. Ja, du, wenn du ganz notgedrungen irgendjemand wirklich auf Entfernung wegknallen willst. Hat das Ding gerade gestreut? Ja, Ja, aber Schuh, wieso komm streut her. das Ding, wenn du da eine einzelne Mosin-Kugel drin Wow. hast? Hast du die Ach gesehen? so, ich wollte gerade sagen. Ja, und das war Militärzombie. Also aktuell Na, sieht du das kannst eher aus, deine. als wenn der an seiner Axt lutscht. Das ist die Schrot gewesen. Du sollst nicht den Reis fressen, du Idiot. Der hat original auf die Entfernung mit der Schrotflinte den Zombie, ein Militärzombie wohlgemerkt, über den Haufen Ja, ja. geballert mit einem Schuss. Wenn der Opa Irwin in der Du dritten musst dich ja mal richtig Generation cool auf seiner getroffen haben. Terrasse mit seiner Schrotflinte auf den Schaukelstuhl sitzt. Tja, Bauer Guch kann sein Feld doch verteidigen. Immer diese Kojoten! Früher hätte das ja nicht gegeben. Zombies, was das? Klauen die auch mein So, Gemüse oder wer? Komaschowo. So, und jetzt So ist die ist hier müsste Frage, doch wie jetzt identifizieren Dingens wir uns, sein, ohne oder gleich nicht? erschossen zu Ja. werden? Ja, keine Ahnung, was die hier für Komm ihren mal. Scheiß bauen da bei dem Oben Grilltag. auf. Wieso sollten wir Wäre gleich erschossen werden? Im PvP-Gebiet. so eine abgele... Ja, Vielleicht sollte man nicht mit ja, mal gezogener gucken. Waffe da Gibt's hier reinlaufen. drin eine Säge? Hallo, Säge. Ob wir eine Säge finden, dann könnte ich das Ding als Handwaffe nehmen. Hier gibt's noch Munition für die Flaregun. Gesägte Schrotflinte ist doch nicht. Hallo. Ah, ich finde die schon cool. Wenn du Leute irritieren willst, dann ist die Flaregun super. Ah, die ist so zwecklos, die Ding. Ja, ich überlege ja zum Beispiel, ob ich meine komisches Mundkuch-Sturmhauben-Ding Dann lass vielleicht es drin in absetzen den sollte. Schuppen hier. Das zu unfair oder zu gefährlich ausschaut. Andererseits ist das Herbst und es ist kalt. Ja, ja, eben. Genau. Es ist immer Ja, die sind am Herbst. Hafen. Am Hafen wollten die sein. Ich bin so Also vermummt, hier weil muss es irgendwo ein Herbst Dock ist. sein. Hier ist irgendwie gar nichts. Die locken die Leute wahrscheinlich. Also das da hinten könnte der Hafen sein. Wow, was ist denn das da? Das ist so ein umgekipptes Auto, bestimmt. Im lockeren Trab mitten auf der Straße. Ja, geh du mal ruhig. Ich geh schon mal vor. Guck mal. Ob ich da irgendwas sehe oder finde. Ich will mal eben kurz zum Polizeirevier. Irgendwer rennt da hinten. Nee. Nee, das bin ich jetzt hier nicht alleine. Bei mir? Komisch, dass das Polizeirevier zu ist.
Ich habe eine Armbrust gefunden. Soll ich dir was Lustiges erzählen? Ja, Wer für seine ich habe Schrotflinte die gerade Jungs einen gefunden. Schnelllader gefunden hat? Stefan? Alter, nur der halbe Server sitzt hier. Stefan? Scheiße. Ah, sehr gut. Ich habe gerade einen Schnelllader für meine Schrotflinte gefunden. Der halbe Server sitzt hier rum. Ja, ist doch super. Ja, einfach reingelatscht. Guten Abend. Du rennst mit 2 Waffen rum, wa? Na, da wollen wir mal nicht so sein. Bist du Ansonsten, im Hafen rein? lass das Ding mal lieber stecken. Ja, dann schmeißt du mit auf den Haufen, vielleicht bedient sich wer. Wir haben da drin einen kleinen Loothaufen. Guten Abend. Mir nach! Ich schmeiß die gerne auch weg, es geht Thema. Ich sitze jetzt am Feuer. Okay. Die ist mehr zum Verballern. Stefan, wo bist denn du? Okay. Ach, da ist dein Haufen. Mit dem X Streamt wegklicken. hier jemand von euch? Ich schmeiß die Aktuell Dreckswaffe gerade weg. nicht. Stefan, ich schmeiß die Waffe weg. Dann bin ich der Einzige, cool. Fragte gerade einer, ob hier noch jemand irgendwie streamt. Hey, Big Dick. Big. Ja, Was mit denn? dicker Penis. Es lohnt sich. In der großen Ja, Metalhalle ist auch noch Loot. Ja, du, da hinten ich hab liegt das irgendwo, Video glaube ich. an. Die Sachen sind jetzt einfach zum Aufheben, zum Mitnehmen, die hier rumfliegen. Aber ich habe nur das Video an. Ich Ja, habe jetzt deswegen, keinen Bock, wenn ich das jetzt noch das ist hochlade, so Alter. Dann gerade, fliegt ne? mir eine CPU auseinander. Okay. Ja, da liegt ein Scope rum. Hier, Alter. sag ihm mal, ich habe die Schrotflinte geniert, ob du das Scope dafür haben kannst. Die Schrotflinte habe ich für gesponsert. Mach mal ruhig. Ich meine, das ist Warn, aber das ist ja egal. Aha, da hinten liegen Waffen. So, und wie funktioniert das jetzt mit eurem Tauschhandel hier? Ach, im Grunde ist das der ganze Müll, den wir erstmal weggeworfen haben. Den keiner mehr haben wollte von uns. Einfach glaub nicht. zugreifen. Waffenhandel. Also ich würde sagen, Tauschhandel, wenn du irgendwas loswerden willst, was ganz cool ist, dann ist Ja, wir haben ja hier gerade so eine schöne doppelläufige hingeschmissen. Ich würde nämlich ganz gern das Longscope hier unten einsetzen. Ja, schnappst dir einfach. hier hinten. Der Besen, wo ist der Besen? Der ist doch Heilhut. Schmeiß den Besen wieder hin, der Ja, war da rennen wir teuer. schon seit 2 Tagen über den Server. Den Besen auf den Boden! Oh. Mach den nicht kaputt! Na, hast du den Scope? Ja. Ist ja fein. Ich war vorhin noch jagen, ey, aber das blöde Vieh ist einfach im Boden versunken. Was liegt hier noch? Rangefinder, die Munition. Eine Longscope brauche ich nicht. Was ist das? Hier ist ein Schnelllader. Ach nee, ist nicht für deine Mosin. So. Ist ja nicht so, dass ich nicht selber schon mittlerweile 15 Batterien oder so hab gefühlte, ne? Hier, du Batterien-Nerd. Ich hier habe da die vorne gerade auch Batterien. irgendwie 2 Batterien hingeschmissen. Die wir gerade gefunden haben in einer Dingsen drüben, die angerostet. Das ist egal. Ja, klar. Kann ich mein Gilly eigentlich über die Waffe hauen? Ach, über meine Jagdwaffe kann ich mein Gilly schmeißen, du. Aber über die Schrot nicht, was ist das für ein Quatsch?
Ich leg hier auch mal was hin. Schmeiß hin. Ist auch noch Schrotmund. Da ich sowieso die doppelläufige nicht benutze, Muss ich lege das mal den Feuerholz Schnelllader eigentlich auf anpusten, den wenn ich es reinlege? Nee, ne? Ich schmeiß euch mal Ja, noch einen muss ich Schnelllader nicht, zu der wenn's da Schrot, falls brennt, ihr da oder? will.